Mach Fenster runter. Nein. Oder so, ja. Aber. Wenn jemand fragt, ich bin der Carlos. Und jetzt let's go! Deadman, ich bin schon seit 5 Stunden weg, Mann, ich will mehr Land. Also, ist das sie oder nicht, man verdammt, hast du schon gelitten? Ja, ich glaube, das ist schon da, ja. Mal die Tür Ich klopfen. glaube, es ist eben niemand daheim. Vielleicht muss ich die Tür nach. Verdammt, hast du schon geschaut, ob vielleicht da, schau, da brennt ja Licht. Hallo, ist jemand zu Hause? Hier ist Carlos, der Bauarbeiter. Ist jemand zu Hause? Hallo? Verdammte Scheiße, mach die Tür auf! Toni, wo hast du den Hammer hergetan, Mann? Du hast ihn gerade auf den Boden lassen. Aha, Wie gehst du mit unserem Werkzeug um, Bob? Sollte weniger kiffen, Mann. Während der Arbeitszeit. Ja, ich glaube, es ist eben niemand daheim. Ich glaube, ich probiere mal da das Schloss aufmachen. Vielleicht ist jemand drin. Vielleicht ist es ein 5000er Schlüssel, hast du einen 5000er Schlüssel dabei? Ich glaube So schon. eine Baustellenschlüssel, ja. Probier mal mit dem. Ich tu so, als wäre ich da vor dem Haus Blasen. Ja, Jungs, irgendwie geht's nicht. Wieso? Ja, es sind zu wenig Polizisten im Dienst. Also komm, wir gehen zu der Pulle. Also gut, brechen wir mit denen ein. Ja, Toni, fick deine hure Fahrweise, Mann, du Sieg. Ist so, Mann. Hey! Ich bin mit Polizei angehalten, Mann. Ich bin voll bekifft, besoffen. Komm, fahr. Juhu! Wir haben noch keinen Mittag. Da ich mal schauen. Mann, wo ich herkomme, von Mexiko. Dort, wir machen Mittagsstunde, 2 Stunden durch. Zum Glück hat Mami schon mal Sandwich Bro, in geschmiert, Mexiko Zum machen wir ja Coiffeur, Siesta. es gibt nur einen, der die Frisur hat. Weißt du, in Mexiko, wir machen sogar 3 Stunden aber Mann. Kollege, Fiesta. wie redest du mit mir? Verdammt, das heisst, verstehst du, wenn ich mal nicht den ganzen Tag arbeite, saffen, saffen, Du gegessen. bist nur am Schlafen, den ganzen Tag machst du Man hört dich Siesta. hier über den ganzen Platz schreien, weißt du. Ja, er schreit, Alter. Vor der Bohrmaschine ist er so taub. Ja, verdammt, das heißt, ich habe Temperament, ich schreie gerne rum. Ne? Und bin Carlos, der Bauarbeiter, Mann, ich bin angepisst. Was schreist du mich so von der Seite an? Ja, dass ich meinen Hammer nehme und woanders hammere. Weißt du, ich habe in meinem Mantel immer zwei Hämmer dabei. Das freut mich. Ich kann Schraubzieher, Hammer, Messband, Schraubenschlüssel. Ja, Mann, und eine Gartenschere da. Was macht denn ihr da? Wenn ihr Sozialstunde leisten oder was macht ihr? Wenn wir wollen, Ja, bei dir genau. zu Hause macht es einfach zack und du hast keinen Strom mehr, mein Mann. So läuft das, verstehst du? Ich bin Carlos, der Strommann. Kann nicht sein, ich habe meine Indoor-Plantage direkt angehängt, weißt du. Verdammt, das sind sehr gute Informationen. Luigi, behalt das im Hintergrund. Ja, ist gut. Roberto. Vor allem bei mir Als im Carlo. Norden oben, weißt du, dort laufen noch grosse Dieselgeneratoren für Strom, dort machst du gar nichts. So gut, wenn ich dort rein Biomethanol rein tue. Was Bioethanol, Mann? Diesel, Sonnenblumenöl, Altöl, scheißegal, Hauptsache es brennt und gibt Strom. Wenn ich könnte, würde ich ein Atomkraftwerk aufstellen. Scheiß grüne Saupack. Das Gefühl hat, dass da Stromausfall, Strom sparen, mi, mi, mi. Ja, für das sind ja wir da. Für den Strom. Ah ja. So, fertig. Jetzt müssen wir weiterarbeiten auf die Seite. Ja, Mann. Ist gut. Ja, das funktioniert. Genug gelabert, wir müssen die Baustelle fertig machen. Labern nicht wieder. Kommt mit, Jungs, ihr bekommt jetzt etwas, was geile Sachen sind. Kommt mit. Ich zieh mal meine Maske ab. Warte, will etwas geben, will etwas geben. Ich brauche, ich bin broke. Willst du mir Geld geben, Bro? Hast du ein Sandwich dabei, oder? Ein Kupferkabel. Ich akzeptiere auch Bitcoins. Oder Zigaretten haben wir auch. Oh ja, weit, schieß mir an, mach mir Feierabend. Machen wir Feierabend. Feierabend. Ey, gib mir die Puff. Ja. Gehen wir ins Puff, Gib Mann. mir Puff, ich gebe einen aus. Wow.